Muss haben eine gute Produkte. Logisch, wir muss machen ein perfektes Teller. Ich sehe eigentlich das Lamm auf die Welt kommen, es aufziehen. Bis zu dem Punkt kann ich es dann nachher aber auch zum Tod begleiten. Also es ist eigentlich ein Kreislauf, der sich schliessen tut, und ich bin eigentlich überall dabei. Ich bin Koch bis 26 Jahre. Dieser Teller ist Herz in Hände. Mit diesem super Tier, wir machen viele, viele Teller. Leune und Rücken ist die beste Part von dem Tier. Aber ist nur zwei pro Tier. Ich gerne, wenn ich kann finden ein super Rezept mit Herz, mit Hexe. Die Inspiration kommt von der Natur von uns. Ich warte, was ich gesehen in der Wald, in der Natur, und dann kommt die Inspiration. Für die Ingredienten, ich habe super Supplier, eine grandiose Natur hier und Freunde wie andere. Ja. Also insgesamt haben wir jetzt so genau 413 Schafe. Jetzt sind es 415, weil zwei sind noch heute Morgen geboren. Jedes einzelne Schaf ist wie mir ein Individuum, das vielleicht andere Verhaltensweisen hat, aber im Grundsatz gehen sie einfach zusammen und das ist wichtig. Aber sonst kenne ich viele Schafe persönlich. Das ist ein bisschen eins, das ein bisschen früher geboren ist und die Mutter ist noch ganz, ganz eine Junge und darum muss man da immer ein bisschen schauen, dass sie erstens stehen bleibt und dass es trinken kann. Weil die erste Milch ist auch wichtig. Das ist die erste Milch, die einfach dann wirklich da ist für die Abwehrkräfte. Und wenn sie das nicht haben, kommen sie auch nicht. Ja, gell? Eigentlich der ganze Tag dreht sich um Tiere. Es geht um die Fütterung, es geht um das Wohlhaben der Tiere, es geht auch um die Schlachten und es geht um die Vermarktung. Aber das Schaf oder das Lamm ist eigentlich den ganzen Tag 7 auf 7 eigentlich immer präsent. Ja. Es ist für mich der schönste Job, den es gibt. Man hat mit Tieren zu tun, hat ganz verschiedene Aufgaben und eigentlich etwas, wo auch sehr viel draussen stattfindet. Es ist meine Heimat, ich bin hier aufgewachsen und ich bin ein Engadiner und bin sehr gerne ein Engadiner. Wie wir leben tun, ist eigentlich faszinierend, was das Tal eigentlich so abgibt an jedem Einzelnen. Und das ist eigentlich das Schöne. Es ist einfach die Natur und das Leben hier ist auch schön. Wir machen eine gute Arbeit, du musst finden eine Balance. Wenn ich finde Stress in der Küche, ich brauche eine Pause jeden Tag und das ist in meine Pause in der Natur, meine Therapie für mich, ja, bessere Therapie. Ich war in 2024 Green Chef of the Year. Ja, für mich ist eine Honor. Ich finde, denn 0 Kilometer ist logisch weniger Transportation und weniger Fuel und auch die Ökonomie in der Region. Wir können helfen der kleinen Produzent. Hier wir haben unsere Lammloin und mit diesem Bio-Lamm kommt super gut. Ich finde super gut dieses Fleisch vor der Geschmack. Die ist richtig delikat. Warum, wenn der schlicht das Tier ist keine reißende Mittel. Und dann, das ist kein Stress für das Tier und besser Geschmack für uns. Ich sehe eigentlich das Lamm auf die Welt kommen, es aufziehen. Bis zu dem Punkt kann ich es dann nachher aber auch zum Tod begleiten. Also es ist eigentlich ein kleiner Kreislauf, der sich schliessen tut und ich bin eigentlich überall dabei. Bei der ersten Schlachtung, die ich kann, hatte ich auch Mühe gehabt. Und bei der zweiten hatte ich immer noch sehr Mühe gehabt. Und bei der dritten immer noch sehr Mühe. Das ist ein Prozess, den man macht. Aber schlussendlich ist das mein Verdienst. Das ist ein Abschied, aber es sollte dann schlussendlich ein Abschied sein, wo man weiss, dass es das Tier gut gehabt hat. Und dann bin ich mit dem Gewissen rein. Von André Gasti ich gerne der Positivitäten, ne, der er hat mit uns auch. Wenn ich war hier nur eine Woche hier in Engadin, er war die erste Bauern von der Land, kommt in meine In Colani Restaurant und war auch sehr important für mich. Sprachen mit Lokal und verstehe der Mentalitäten hier, was ist der Bauern hier in Engadin. Und von der Charakter auch, er ist ein richtig ein guter Mann. Ja. Der Paolo tanzt für mich ein bisschen aus der Reihe, weil er einfach für mich nicht der typische Koch ist, sondern auch ein bisschen das Künstlerische hat. Er kann es nicht nur wie viele mit der Kotelett oder mit der Rack, sondern er kann wirklich einen Wahnsinns Mehrwert rausholen aus dem gesamten Fleisch. Es ist fantastisch. Ti piace? Molto. Bene.